In diesem Video möchte ich einmal darauf eingehen, warum Menschen aus der Türkei, aber auch wahrscheinlich aus anderen Ländern der Region zurückgehen nach Deutschland. Dazu aber gleich dann mehr. Vielen Dank für eure Aktivität der letzten Tage, Wochen. Daumen nach oben da lassen, gerne, wenn es dir gefällt. Ein Kommentar am Ende des Videos und vor allen Dingen auch gerne Glocke aktivieren, ganz, ganz wichtig. Und den Kanal gerne teilen. Das ganz, ganz toll, damit noch mehr Menschen natürlich gewisse Einblicke, tiefe Einblicke natürlich aus dem Auswanderungsland Türkei, in dem Fall aktuell, von uns miterleben. Für diejenigen, die uns noch nicht so lange kennen, wir waren auch in Südamerika, in Paraguay, waren 5 Monate dort vor Ort. Und ein Grund, warum wir dort das Land verlassen haben, aber nicht zurück nach Deutschland sind, war unter anderem, dass es einfach gefühlstechnisch, atmosphärtechnisch uns einfach nicht zugesagt hat. Und vor allen Dingen natürlich mit Kindern reisen, ist das nochmal eine andere Nummer, als wenn du alleine reist mit deinem Partner oder sogar als alleinstehender Mensch. Ja? Aber die Zukunft der Kinder ist natürlich auch wichtig und dementsprechend haben wir da nicht die größten Perspektiven in Paraguay gesehen. Was wir da für Fehler alles gemacht haben, da werde ich wahrscheinlich auch nochmal ein separates Video machen, sonst würde dieses Video den Rahmen sprengen. Jetzt möchte ich aber darauf eingehen, warum Menschen aus unserer Erfahrung heraus die letzten Monate und Jahre speziell die Türkei wieder verlassen haben. Und es wird ein Grund dabei sein, da wirst du wahrscheinlich nicht dran denken. Weil die größte Herausforderung ist es, wie ich schon oft gesagt habe, natürlich Geld zu generieren, damit du natürlich auch hier Einnahmen hast und aber auch hier leben kannst. Ja? Weil es bringt nichts, und das ist ein großer Fehler, den viele begehen, dass sie mit einer gewissen Summe Startkapital mit 100.000, 50.000, 200.000 oder egal wie viel, selbst wenn es ein paar Millionen sind, hierher kommen und davon leben, kein Geld generieren und somit das Geld natürlich schmilzt und dementsprechend das Geld immer weniger wird und irgendwann aber bist du auf Null, du bist resettet sozusagen und dann hast du ein Problem. Ja? Ich will damit sagen, es kann ein Problem sein, dass viele Menschen natürlich sagen, okay, ich wandere wieder zurück, weil ich einfach kein Geld mehr habe. Und das habe ich tatsächlich nicht nur einmal gehört, wirklich öfters. Das ist ein Grund, ein ganz, ganz großer Punkt, warum Menschen meiner Meinung nach zurück auswandern. Weil das Geld nicht mehr reicht, ja? Weil sie im Umkehrschluss keine Einnahmequellen haben. Und deswegen sage ich es ja immer wieder, macht euch schlau, informiert euch und sorgt dafür, dass ihr monatlich oder regelmäßige, tägliche, wöchentliche Einnahmenquellen habt. Ja? Damit ja das Ersparte, das Startkapital natürlich gut eingesetzt werden kann, angelegt werden kann, anders investiert werden kann, aber sich nicht so schnell abbaut, besser gesagt vermehrt. Ja? Das ist dann eine ganz tolle Möglichkeit. Ja? Und da gibt es vieles. Ja? Auch hier, wenn du Fragen hast, Links in der Videobeschreibung abchecken und meine WhatsApp-Nummer mir natürlich ist hinterlegt. Schreib mir auch gerne eine Nachricht. Und vielleicht willst du ja auch mit mir zusammenarbeiten. Ja? Dementsprechend, das ist ein Grund, warum Menschen die Türkei verlassen. Ein weiterer Grund, ganz klar, wie wir aus Paraguay das gesehen haben, dass sie einfach nach einer gewissen Zeit feststellen, okay Leute, wir setzen uns zusammen im Familienkreis und es passt einfach nicht. Die Landschaft ist nicht schön, keine Ahnung, die Atmosphäre ist nicht gut, kein Zukunftspotenzial da für die Kinder, kein Wachstumspotenzial für sich selbst etc. Das kann alles sein und das ist immer abhängig von dir selber. Ja, für uns ist das hier in der Türkei zum Beispiel schon stimmig. Ja, es gibt sicherlich noch andere schöne Länder, aber für uns aktuell ist die Türkei stimmig. Aber es kann sein, dass wenn du jetzt hierher kommst, dass du sagst, oh, nach ein paar Monaten, ey, ich halte es hier gar nicht aus. Ich kann das einfach nicht mehr sehen, ich kann das nicht mehr riechen oder sonst was. Ja? Das heißt, aus energetischer Sicht passt das für dich nicht. Und dann kannst du auch wieder sagen natürlich, ich ziehe weiter oder ich wandere natürlich wieder zurück nach Deutschland. Dort ist es natürlich bequem, weil du kennst die Gesetzeslage, du brauchst keinen Aufenthalt, als Deutscher zumindest. Ja. Das ist ganz entspannt, du kannst da immer wieder einreisen. Und natürlich auch ein ganz wichtiger Punkt, du sprichst die Sprache. Ja. Wenn du natürlich auf lange Sicht in einem Land leben möchtest und die Sprache nicht unbedingt sprichst, aber du musst arbeiten in diesem Land und du sprichst die Sprache nicht oder du lernst es nur sehr langsam, dann ist das auch unzufrieden und nicht ausreichend, um hier einen Lifestyle zu haben. Und dementsprechend sind das alles so kleine Punkte, die auf jeden Fall dazu beitragen können, dass Menschen wieder in die alte Heimat zurückgehen. Egal ob von Paraguay oder von der Türkei oder von Dubai oder von Vietnam, Thailand, egal wo. Ja?
Und das sind alles so Gründe. Aber jetzt nochmal ein ganz, ganz wichtiger Grund. Das ist so ein bisschen gepaart, auch natürlich mit Finanzen. Ja, es hat leider oft in dieser Welt einfach mit den Finanzen zu tun. Mit dem sogenannten lieben Geld. Ja. Und Geld ist auf jeden Fall extrem wichtig, weil ohne Geld, ohne Moos nichts los. Ganz klassischer Spruch, kennt jeder. Aber es ist in dieser Welt Fakt, dass wenn du Geld hast oder mehr als genug, dann ist das eine gute Sache. Ja? Dann kannst du einfach flexibel reisen, dann kannst du überall hin, dich schnell bewegen und sonstiges hin und her und bist nicht unbedingt an Ort gebunden. Ja? Und viele Menschen, die wir aber kennengelernt haben, die ausgewandert sind in die Türkei, die sind nicht so ganz ausgewandert. Warum sage ich das? Und auch hier spreche ich aus meiner eigenen Erfahrung die letzten Jahre, warum vor allem letztes Jahr im Sommer viele Menschen die Türkei wieder verlassen haben. Was aber im Umkehrschluss für mich absolut logisch war, weil wenn ein Partner die ganze Zeit nur pendelt, immer wieder nur ein paar Wochen hier ist und die restliche Zeit in Deutschland verbringt, aufgrund der Finanzen, ich habe ein Geschäft zu leiten, ich muss meine Firma hochwachsen lassen oder ich bin selbstständig in Deutschland, habe einen Friseursalon oder ich bin Gutachter oder sonst was, dann hast du natürlich diese Einnahmequelle dort und die muss laufen. Und deswegen sind viele Menschen, die ausgewandert sind, nur so mit einem halben Fuß ausgewandert sozusagen. Sie bekommen immer noch Kindergeld, das ist alles vollkommen in Ordnung, ist gar kein Problem, ist rechtlich auch alles sicher, solange jemand dort von der Familie in Deutschland lebt, der einkommenssteuerpflichtig ist. Ja? Das hat nichts mit ich bin abgemeldet zu tun, sondern jeder, der natürlich dort Steuern zahlt, hat dort auch in dem Fall sozial bzw. einen steuerrechtlichen Vorteil mit Kindergeld. Ja? Und dementsprechend ist das oft bei Menschen so, dass die das nutzen, ganz klar, weil sie auch dort arbeiten, Geld erwirtschaften, dort Steuern zahlen. Aber ein ganz großer Faktor ist einfach, dass die Beziehung höchstwahrscheinlich auf lange Sicht darunter leiden wird. Und das ist der Schlüsselpunkt von diesem Video. Dass es Menschen gibt, die machen aus einer intensiven Beziehung aus Deutschland, machen sie eine Fernbeziehung raus und versuchen es natürlich nur relativ kurzfristig das Ganze zu machen. Aber aus meiner Erfahrung heraus geht das dann Monate und teilweise jetzt schon in die Jahre. Und irgendwann kommt dann dieser Cut und dann kommt der Entschluss, alles klar, wir wandern wieder zurück, weil dieses Pendeln, auch die Kinder sagen dann, ja, ich vermisse meinen Vater oder ich vermisse meine Mutter etc. hin und her. Oder der Partner vermisst natürlich auch seinen anderen Partner oder Partnerin. Dann ist das einfach nicht befriedigend. Ja? Und dementsprechend wandern Menschen wieder zurück. Ja? Und dementsprechend wundert es mich nicht, dass viele Menschen einfach wieder die Türkei oder andere Auswanderungsländer verlassen. Ja? Aufgrund der Beziehung, aufgrund wieder mal des Geldes, weil der Partner in Deutschland nur Geld verdienen kann, weil er dort physisch anwesend sein muss, als Friseur, als Handwerker, als Gutachter, als Elektriker oder sonst irgendwas. Ja? Das ist ja schön und gut, wenn du deiner Familie, deiner Frau, deinen Kindern ein sonnenerfülltes Leben erfüllst und ermöglichst. Aber wenn die Beziehung dann darunter leidet, dann ist das nicht von Vorteil. Und dementsprechend auch das muss berücksichtigt werden bei eurer Entscheidung beim Auswandern. Es ist vollkommen in Ordnung, auszuwandern. Der Partner lebt noch in Deutschland für ein paar Monate, vielleicht als Überbrückung, ganz klare Geschichte, eine Art Fernbeziehung dann zu haben. Aber auf lange Sicht, glaubt mir, es wird euch nicht gut tun. Und deswegen ist es so wichtig, auch, ich kann es immer wieder betonen, zumindest mal einen kleinen Schritt mal wagen in die Unabhängigkeit, selbstständig, unabhängig sozusagen von Ort und Zeit, im besten Fall natürlich, Geld zu generieren, um natürlich auch in der Türkei zum Beispiel auch leben zu können, ohne dass man immer und immer wieder pendeln muss, beziehungsweise natürlich die meiste Zeit in Deutschland lebt, ja, weil darunter die Beziehung leidet. Und deswegen hoffe ich natürlich, dass ich mit diesem Video nochmal ein bisschen Einblick schaffen konnte, aus der Erfahrung heraus, hautnah, direkt von mir an euch. Und wenn dir das Video gefallen hat, lass einen Daumen nach oben da, aktiviere die Glocke, lass deine Meinung da in den Kommentaren und teile auch gerne natürlich den Kanal und sei gespannt auf die nächsten Videos. Und wenn du die Videos der letzten Tage verpasst hast, schau einfach die Playlist 2024 an oder auch natürlich Playlist Türkei, Playlist Kangenwasser und vieles mehr.
wie man was hier in der Türkei natürlich auch machen und erleben kann. Dementsprechend beste Grüße aus der Türkei. Euer Markus aus Alanya.